Lass dich nicht vom Bösen überwinden, sondern überwinde das Böse mit Gutem. Das Gesetz des Herrn ist vollkommen und erquickt die Seele, das Zeugnis des Herrn ist gewiss. Und macht die unverständigen Weise, die Befehle des Herrn sind richtig. Und erfreuen das Herze, die Gebote des Herrn sind lauter. Und erleuchten die Augen, die Furcht des Herrn ist rein und bleibt ewiglich. Die Rechte des Herrn sind wahrhaftig allesamt gerecht. Sie sind köstlicher als Gold und viel feines Gold. Sie sind süßer als Honig und Honig sein. Auch lässt dein Knecht sich durch sie warnen. Und wer sie hält, der hat großen Lohn. Wer kann merken, wie oft er fehlt. Verzeih mir die verborgenen Sünden, bewahre auch deinen Knecht vor den Stolzen. Dass sie nicht über mich herrschen, so werde ich ohne Tade sein. Und unschuldig bleiben von großer Missetat. Lass dich nicht vom Bösen überwinden, Sondern überwinde das Böse mit Gutem. Ehre sei dem Vater und dem Sohne Und dem Heiligen Geiste, wie es war im Anfang, jetzt und immer da. Und von Ewigkeit zu Ewigkeit, Amen. Lass dich nicht vom Bösen überwinden, Sondern überwinde das Böse mit Gutem.